Hallo, ich begrüße dich recht herzlich bei Klavierspielen lernen ist bunt. Und ich habe dieses Mal ein paar Lieder hier vorbereitet, die ich mit dir machen möchte. Fünf Finger, C bis G. Und da gibt es eine Menge Stoff aus verschiedenen Stilrichtungen. Und es geht los mit Pop und endet dann bei, naja, Kinderlieder, Volkslieder. Sogar auch was Weihnachtliches ist dabei. Ja, wir sehen uns gleich. So, hier der erste Song für die fünf Töne von C bis G. Also einfach die Finger so nebeneinander hinstellen. Und dann kann es schon mit einem Popsong losgehen. Shut Up and Dance with Me von Walk the Moon. Und los geht's. Es ist natürlich etwas rhythmisch vereinfacht. Hier nochmal ein Popsong, die Finger wieder genauso hinstellen und es geht los mit dem vierten Finger auf F. Lieder mit fünf Noten kann man auch am besten mit klassischer Musik ausprobieren. Da ist es dann rhythmisch etwas klarer, wie zum Beispiel bei dem Lied Freude, schöner Götterfunken von Ludwig van Beethoven. Da geht's los beim E, dritter Finger. Ein weiteres klassisches Lied ist der Frühling von Vivaldi. When the Saints Go Marching ist ein traditionelles Stück aus Amerika, also eigentlich ein Spiritual. Und das geht so, es geht beim C los. Es gibt auch sehr viele Kinderlieder oder deutsche Volkslieder, die mit fünf Fingern sehr gut spielbar sind, wie zum Beispiel das Lied Summ, Summ, Summ. Dies beginnt beim fünften Finger. Und für die Weihnachtszeit gibt es auch ein geeignetes Lied, nämlich Jingle Bells. Jingle Bells beginnt mit dem dritten Finger auf E. So, das war ein kleines Repertoire aus den Möglichkeiten von Songs, die man mit fünf Fingern spielen kann, von C bis G. Versuch's doch einfach mal selber aus. Spul zurück, spul wieder vor und dann kannst du bei meinen Fingern abschauen. Ich wünsche dir viel Spaß dabei und dann bis zum nächsten Video. Ciao!
Thank you.